Das het dem Hoppele so gut gefallen, dass er sich bis über beide Ohren ins Bärbeli verliebt hat. Ja, und der hat dann lange Ohren gehabt. Und am Abend die Kinder abgereist sind und der Hoppel wieder im Stall gelegen ist, hat er einfach nicht können einschlafen. Immer hat er müssen an das herzige kleine Mädchen denken. Und auf einmal ist ihm etwas in den Sinn gekommen. Er hat dem Morli, der neben dem geschlafen hat, einen Stupf gegeben und ganz aufgeregt gefragt: „Du, wie leit man Eier? Ich möchte gern lernen, dann wäre ich ein Osterhas.“ Der Morli ist aber ganz böse geworden. „Hä? Ich muss am besten Schlaf gehen. Wegen mir so einen Blödsinn. Frag doch ein Huhn.“ Dann ist er auf die andere Seite gelegen und hat weiter geschnarchelt. Aber am nächsten Morgen, wo der Bauer die Stalltüren aufgemacht hat, zum Küngeli vorauszulassen, ist der Hoppel schnurstracks zum Hühnerstall gehoppelt und hat das erste Huhn, wo anzugacksen gekommen ist, gefragt: „Entschuldigen Sie, Fräulein, könnten Sie mir vielleicht sagen, wie man Eier legt?“ „Wie bitte?“ Das Huhn hat gemeint, es hätte nicht recht gehört. „Wie man Eier legt. Ich möchte es nämlich gern lernen, dann wäre ich ein Osterhas.“